Heikelzeikel, mend noch mal. Jetzt ist schon wieder 7:30. Ich meine, allerweil Zeit für ein zweites Frühstück. Freilich. So, ja, hoppala. Wo ist er denn? Wo hat es sich denn versteckt, das kleine Flaschenöffnerlein? Kein Flaschenöffner, so was brauch ich nicht. Ich mach das so. Ui, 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 ui. Ja, da schau's, gell? Dann mach das einmal nach, ha? Ja, gut. Dann probier ich's einmal. Funktioniert. Weißt was? Du weichst mir heute nicht von der Seite. Prost, Kamerad.